Das ist die Geschichte von einem kleinen Stern, die euch Susanne jetzt erzählen wird. Ein kleiner Stern am großen Himmelszelt, der schaut von fern herab auf diese Welt, weil ihm von unten immer in der Nacht ein anderer Stern entgegenlacht. Der kleine Stern vom großen Himmelszelt Möcht schrecklich gern hinunter auf die Welt, um einmal nur zu jenem Stern zu gehen, den er von oben immer in der Nacht gesehen. Er bat nun den Mund, erlaub mir die Reise, doch der lächelnd klug und sagte weise, was da von unten immer in der Nacht so freundlich dir entgegenwinkt und lacht. Mein kleiner Stern, ach, nimm es nicht so schwer, das ist dein eigener Schein, der spiegelt sich im Meer. Und so, wie es diesem kleinen Stern erging, geht es auch manchmal uns Menschen. Aber vielleicht will uns das Leben nur vor einer Enttäuschung bewahren, wenn es uns einmal einen Wunsch nicht erfüllt. Ich bitte. Untertitelung des ZDF, 2020